Andi, ich hab's wirklich versucht, aber ich bekomme einfach nicht aus meinem Kopf, dass du mit Jessica... Das mit Christian ist, wirst du mir wahrscheinlich nie verzeihen. Weißt du was? In der Pension ist ein Zimmer frei. Der Absatz und die abgetretene Außenkante. Der Brandstifter muss meine Stiefel getragen haben. Wenn die Versicherung erfährt, dass du als Verdächtiger in Frage kommst, dann zahlen die keinen müden Cent. Graf Lahnstein, ich muss Sie bitten, mit uns zu kommen. Von den Menschen, die uns nahestehen, erwarten wir vor allem eins: dass wir uns auf sie verlassen können. Dass sie uns nicht in den Rücken fallen. Aber manchmal ist es schwerer als erwartet, loyal zu sein. Wo endet Loyalität? Und ab wann müssen wir an uns selbst denken, damit wir nicht untergehen? Was wollte Ansgar? Hat mir ein Angebot gemacht. Er übernimmt die Konventionalstrafe. Wenn? Wenn ich meinen Vater dazu bringe, zurückzutreten und Ansgar 30% seiner Anteile abzutreten. Und jetzt, wo Ludwig in U-Haft sitzt? Zahlt die Versicherung nicht. Und wir können einen Kredit bei jeder anderen Bank vergessen. Ansgar wird zum Hauptanteilseigner, wenn wir sein Geld annehmen. Der Waldbrand hat sich ja für ihn gelohnt. Wie lange willst du jetzt hier noch rumstehen und vor dich hinstarren? Sebastian, Ansgar ist unsere einzige Chance. Es gibt immer vernünftige Gründe, nicht loyal zu sein. Die Frage ist nur, was für eine Art Mensch wir sein wollen. Und ob wir damit leben können, wenn wir unsere Familie verraten. Ist dir nicht klar, was das heißt? Du hattest die ganze Zeit recht. Ansgar hat den Wald angezündet. Und jetzt soll ich mit ihm gemeinsame Sache machen? Und meinen Vater aus der Firma hebeln, damit er uns übernehmen kann? Darum geht es nicht mehr. Hast doch nur die geringste Ahnung, was diese Firma für meinen Vater bedeutet. Will der liebe kleine Sebastian Papi mal wieder alles recht machen? Es reicht. Allerdings, nur Schwächlinge brauchen Anerkennung. Danke. Boah, diese Kaffeesahne im Zimmer kann ja kein Mensch trinken. Kann der... Du hast ganz vergessen, die... Hey! Helena, Was will die denn jetzt hier? na, wonach sieht's denn aus? Ich leih mir was von meiner neuen Nachbarin. Jessica wohnt jetzt... Nachbarin, was soll der Scheiß? Ihr wisst es doch gar nicht? Ich wohne jetzt in der Pension. Du willst mich verarschen, oder? Andi, das würde ich doch nie wagen. Jetzt, wo wir Nachbarn sind. Danke nochmal, war echt lieb von dir. Immer wieder gern. Ciao. Wir sehen uns jetzt öfter. Du hast den Wald angezündet. Die kleine Wolf wäre deinetwegen fast ums Leben gekommen. Und jetzt versuchst du alles meinem Vater in die Schuhe zu schieben? Wenn wir Yakamoto nicht bezahlen können, dann verlieren wir hier alles. Das Schloss, die Firma. Wie skrupellos kann man eigentlich sein? Ja, je, Sebastian, ich wusste ja gar nicht, dass du so eine dramatische Ader hast. Versuch's doch mal mit einer Laienspielgruppe. Es ist doch so. Das Feuer ist Vergangenheit. Aus, vorbei, das zählt nicht mehr. Und mein Angebot beweist überhaupt nichts. Ich bin eben ein Mann, der Chancen erkennt und sie nutzt. Ja, klar. Und genau das macht mich zum Gewinner. Die Frage hier ist doch, was willst du sein? Ein Gewinner oder ein Verlierer? Und weißt du, dummerweise betrifft deine Entscheidung nicht nur dich selbst. Wenn du auf mein Angebot nicht eingehst, wird Lahnstein Enterprises untergehen. Und deine Familie geht mit der Firma unter. Dein Vater, deine Geschwister.
Selbst wenn ich da mitmache. Du willst doch 30% der Anteile und Ludwigs Rücktritt. Darauf wird sich mein Vater niemals einlassen. Ehrlich gesagt, mir ist es doch egal, von wem ich die Anteile kaufe. Wichtig ist nur, dass ich sie am Ende bekomme. Oh, Entschuldigung, ich wollte dich nicht erschrecken. Ist schon gut. Alles in Ordnung, Elisabeth? Ja, sicher. Alles gut. Wie geht's Vater? Er ist stark. Er hat schon Schlimmeres durchgemacht. Er ist unschuldig. Und das werden bald alle wissen. Ja. Sebastian hat ja seine Verteidigung übernommen. Er wird ihn da rausholen. Ja. Ja, aber Sebastian kann nicht alles alleine machen. Darum muss die Familie jetzt hinter Ludwig stehen und ihm helfen. Ich weiß wirklich nicht, ob das eine gute Idee ist, Sebastian. Ich weiß, was du meinst, Hagen. Aber dein Vater hat mich ausdrücklich darum gebeten. Er will, dass du es machst. Aber er kann sich doch denken, dass... Hagen, bitte. Es ist Ludwig sehr wichtig. Er hat schon einmal unschuldig im Gefängnis gesessen und konnte nichts machen. Das ist sehr schwer für ihn. Boah, dieses Miststück. Echt, hat ihren Auftritt total genossen. Und ich schwöre dir, es wird nicht ihr letzter gewesen sein. Es tut mir echt leid. Du hast ja auch nicht erlaubt, in der Pension zu wohnen, direkt nebenan. Ich weiß ja auch nicht, warum Olli das macht. Er kann sich schließlich genauso wenig ausstehen wie ich seitdem. Was, seit Christian und du mit ihr geschlafen habt? Entschuldigung, das war ein blöder Spruch. Nein, schon gut. Das stimmt ja. Weißt du, es reicht mir einfach, dass ich diese Möchtegern-Aufsteigerin jeden Tag im Büro vor der Nase habe. Ich werde mit Olli reden. Und du denkst, das bringt was? Ja, ich werde dem Olli klar machen, dass er sie rausschmeißen muss. Yakamoto will das Geld und unsere Frist läuft bald aus. Und dann? Aber dafür hat man doch eine Versicherung. Die zahlt aber nicht, wenn der Versicherungsnehmer verdächtigt wird, selbst der Brandstifter zu sein. Papa hat das nicht getan, niemals. Fragt sich nur, wer es dann gewesen ist. Tanja könnte es mir auch vorstellen. Ja, das hätte Sebastian niemals zugelassen. Vielen Dank für dein Vertrauen. Du scheinst da schon weniger überzeugt, nicht wahr? Und wer weiß, vielleicht traust du mir ja auch zu, dass ich den Brand selbst gelegt habe. Nein, natürlich nicht. Ich habe... Gut. Tanja und ich halten 50% der Anteile. Wir sind ja wohl kaum so dumm, den Wald abzubrennen und das unsere Mitgesellschafter in die Schuhe zu schieben, damit die Firma in die Pleite rutscht. Boah, Jungs, könnt ihr endlich damit aufhören? Wir haben gerade ganz andere Probleme. Ansgar hat ein Interesse daran, dass Lahnstein Enterprises in finanzielle Schwierigkeiten kommt. Stimmt, dann hat Tanja vielleicht doch recht gehabt. Nein, Ansgar würde niemals so weit gehen. Egal, was für Ziele er verfolgt. Königsbrunn ist ihm viel zu wichtig. Und er hat Kim aus der brennenden Hütte gerettet. Ich meine, der ist einfach da reinmarschiert und hat sie da rausgeholt. Woher sollte der Brandstifter auch wissen, dass du sie in einer alten Hütte versteckt hast? Der hat als einziger mit Papa gegen das Feuer gekämpft. Der Wind hat gedreht. Es war lange Zeit überhaupt nicht absehbar, dass das Schloss in Gefahr gerät. Wenn Ansgar es wirklich gewesen ist, dann ist eine Sache klar. Er wird keine Beweise hinterlassen haben. Und was sollen wir jetzt machen? Wir stehen hinter Ludwig. Wir sind eine Familie. Und wir müssen zusammenhalten. Mann, warum hast du Jessica bei uns einquartiert? Nicht bei uns in der Pension. Sie wusste nicht, wo sie hin soll. Klar. Es gibt ja auch keine andere Pension in der Stadt. Andi, wem ich ein Zimmer vermiete, ist meine Sache, kapiert? Gut. Ich raff's nur nicht, Olli. Diese Frau hat deine Beziehung zerstört. Zum Fremdgehen gehören immer 2. Oder 3. Gut. Toll. Großartig. Vielen Dank auch, Kumpel. Dann geht eben jetzt auch meine Beziehung den Bach runter. Ich hoffe, du bist zufrieden. Es ist ja nicht so, als hätte Jessica euch gezwungen, mit ihr zu schlafen. Halt die Klappe. Olli, sie muss ausziehen.
Komm schon, Andi, das kannst du jetzt echt nicht verlangen. Ich bin nicht da, um dein schlechtes Gewissen zu beruhigen. Und ich dachte, wir wären Freunde. Und deswegen muss ich alles machen, was du willst? Hat nicht geklappt. Auch egal. Okay. Was hast du denn jetzt für Pillen genommen? Ich komme gerade von zu Hause und mir ist eines klar geworden. Man muss zusammenhalten, gerade wenn es eng wird. Und deswegen schlafe ich heute Nacht bei dir. Aber Jessica. Jessica? Welche Jessica? Ups. Ich hoffe, ich habe euch nicht gestört. Jessica, du doch nicht. Gut. Das wäre mir nämlich echt unangenehm. Ganz sicher, du bist ja bekannt für dein Feingefühl. Hm? Lass mich raten, dir sind deine Klamotten wieder in irgendeiner Bar abhanden gekommen und jetzt wolltest du dir hier ein Handtuch leihen? Nee. Weißt du, ich habe leider kein warmes Wasser im Zimmer und Dana war so nett, mich reinzulassen. Wie subtil. Ich weiß nicht, was du meinst. Warum wundert mich das nicht? Dich stört es, dass ich hier geduscht habe, ne? Nein, gar nicht. Du wolltest nicht schon wieder eine kalte Dusche abbekommen. Das verstehe ich. Weißt du, ich mag's eben heiß. Dann verbrenn dich mal nicht. Oh, du hast dich also entschieden. Sehr gut. Manchmal hilft nur ein klarer Schnitt. Du hast ja so recht, Ansgar. Hier. Ich mach nicht mit. Ach, ist das so? Ich werde meinen Vater für dich nicht hintergehen. Ich hoffe, deine Sippe weiß das zu schätzen, wenn sie sich demnächst in einer Zwei-Zimmer-Wohnung auf die Füße tritt. Oh ja, das werden sie. Na, da bin ich ja mal gespannt. Du hast doch überhaupt keine Ahnung von meiner Familie. Für dich gibt's doch sowieso nur Macht und Geld. Kannst einem leid tun, Ansgar. Und ob ich Ahnung von deiner Familie habe? Ihr seid doch die armen Verwandten aus Südamerika, die sich festgezeckt haben und nicht mehr weggehen wollen. Aber keine Sorge, ich werde mich darum kümmern, dass ihr wieder in dem Loch verschwindet, aus dem ihr gekommen seid. Wie war das mit der Laienspielgruppe, Ansgar? Na, Süße, gut geschlafen. Sogar sehr gut. Ich gehe schon. Hey, ich war gerade joggen und hab auf dem Rückweg beim Bäcker gestoppt. Na, das ist ja mal ein Zufall. Oh, wie ich sehe, komme ich ja genau richtig. Das ist jetzt nicht dein Ernst, oder? Ich habe sogar Croissants mitgebracht. Ich kann Croissants nicht ausstehen. Mir ist der Appetit vergangen. Ups, da ist ja jemand mit dem falschen Bein aufgestanden, oder? Sag mal, wenn du jetzt sowieso die ganze Zeit hier rumhängst, da kann ich dir auch eigentlich mal die Putzsachen zeigen, ne? Sehr gut. Ach, machen Sie mir doch eine Verbindung mit der Staatsanwaltschaft. Sagen wir 20 Minuten? Gerne. Danke. Hallo Sebastian. Hagen? Hör zu, das gestern war ein Missverständnis. Lass es uns einfach vergessen. Es gibt viel zu tun. Gut, deswegen bin ich hier. Wir müssen jetzt zusammenhalten. Also, gibt es irgendetwas, das wir gegen Yakamotos Forderungen unternehmen können? Wir erfüllen den Vertrag nicht, also zahlen wir die Konventionalstrafe. Wie stehen wir ansonsten da?
Irgendwelche größeren Außenstände? Hagen, was genau willst du hier? Ich bin hier, um zu helfen. Vater braucht jede Unterstützung, die er bekommen kann. Er will, dass du ihn in der Firma vertrittst. Ich fass es nicht. Nach allem, was passiert ist. Und du machst es schon wieder! Sebastian, das verstehst du falsch. Was gibt's denn daran, falsch zu verstehen? Du ziehst Hagen vor. Du hast mit meiner Verteidigung genug zu tun. Ich glaub dir kein Wort. Ich wollte dich entlasten. Ich bin dir doch scheißegal, seit Hagen wieder da ist. Du interessierst dich einen Scheißdreck für mich. Kann es sein, dass du ein bisschen überempfindlich reagierst, wenn es um deinen Bruder geht? Überempfindlich? Dann will ich mal deiner Erinnerung auf die Sprünge helfen. Hagen hat uns im Stich gelassen. Wer hat sich denn die ganze Zeit um alles gekümmert, als du ins Gefängnis gewandert bist? Wer hat denn mit Helena die Hausaufgaben gemacht? Wer hat denn Rebecca über ihren Liebeskummer hinweggeholfen? Ich weiß es. Ich bin doch nicht fertig. Und als du wieder raus warst, was war denn da? Habe ich dir nicht immer den Rücken gestärkt in der Firma? Aber dann kommt ja der verlorene Lieblingssohn zurück. Und zum Dank für 10 Jahre, in denen der Herr nur an sich selbst gedacht hat, da machst du ihn zum Nachfolger? Sebastian, du musst verstehen. Nein, ich muss gar nichts verstehen. Ich muss vor allem nicht verstehen, dass du mir nicht vertraust. Obwohl du es eigentlich besser wissen solltest. Hast du mir nicht schon einmal zu Unrecht misstraut? Und warum? Weil ich mit einer Frau zusammen bin, die dir nicht in den Kram passt. Weißt du was, es ist mir scheißegal, ob ich mich wiederhole. Du solltest es eigentlich besser wissen. Aber was rede ich? Ist es nicht eine große Ehre für mich, dass ich dich noch verteidigen darf? Und dass du nicht glaubst, dass Tanja und ich den Waldbrand gelegt haben, um die Versicherungssumme zu kassieren? Sebastian, ich habe nie geglaubt, dass du... Das ist jetzt nicht dein Ernst. Okay, ich war mir bei Tanja nicht sicher, aber das spielt doch jetzt überhaupt keine Rolle. Jemand versucht, mir den Brand in die Schuhe zu schieben. Hey. Sag mal, putzt du jetzt hier bei Charlie? Nein, ich bin ja seit dem Brand sozusagen auf der Straße und da hat mir Charlie Asyl gewährt. Ach, du wohnst hier? Ist das denn nicht irgendwie problematisch? Nicht für mich. Olli. Jetzt weiß ich auch, warum Jessica in der Pension wohnt. Du willst Christian eins reindrücken. Wo wohnt Jessica? Ist doch toll, oder? Ist das ein Problem für dich? Du bist sowas von kindisch. Damit kennst du dich am besten Mann, aus. Leute, wollt ihr euer Problem vielleicht woanders lösen? Damit nicht noch eine Beziehung über den Jordan geht? Ja, vielleicht solltest du nicht wahllos mit irgendwelchen Leuten Sex haben, wenn dir deine Beziehung so wichtig ist. Merkst du denn eigentlich nicht, dass du alles kaputt machst durch deine Verbohrtheit? Die Freundschaft, unsere WG, alles geht den Bach runter. Wirst du jetzt meine Verteidigung niederlegen? Nein. Im Gegensatz zu Hagen bringe ich die Dinge zu Ende, die ich einmal angefangen habe. Ich habe sogar noch mehr getan. Während Hagen mit seinen Pferdchen gespielt hat, habe ich gehandelt. Gibt Yakamoto uns einen Aufschub? Das leider nicht. Aber ein norwegisches Firmenkonsortium ist daran interessiert, bei uns einzusteigen. Das ist ja hervorragend. Ja, sie wollen sich bei uns einkaufen. Muss der Haken? Sie wollen Hauptanteilseigner werden. Und sie investieren nur, wenn du dich aus der Firma zurückziehst. Verdammt nochmal, bist du völlig wahnsinnig? Seit wann hast du so schwache Nerven? Mach du dir lieber Sorgen um die Nerven deines Spielkameraden. Was ist, hast du wirklich gedacht, dass Sebastian den Mumm hat, den Alten vom Thron zu stoßen? Lahnstein Enterprises ist Geschichte. Wenn unsere Firma noch eine Zukunft haben soll, dann ist das unsere einzige Chance. Und eine Firma mit einem Geschäftsführer, der unter dem Verdacht der Brandstiftung steht, ist für keinen Investor attraktiv.
Habe ich eine Wahl? Du kannst mir die Unterlagen auch morgen zurückgeben. Danke, mein Junge. Ich weiß, dass du schätzt. Ich tue das nicht für dich. Ich versuche nur, die Firma zu retten. Na, wer bin ich? Ach, Justus, Sie schon wieder. Sie sollen mich doch nicht immer erschrecken. Justus? Du. Entschuldigung, dass ich heute Morgen einfach abgehauen bin. Aber wenn ich noch eine Minute länger geblieben wäre, dann wäre ich explodiert. Dabei liebe ich es so, wenn du explodierst. Okay, als guter Vorsatz ab jetzt. Ich bleibe total ruhig und gelassen, wann immer dieses miese Kleid... Wann immer ich auf deine neue Nachbarin treffe. Ich schaff das. Klar tust du das. Ich weiß doch schon wie. Ich hatte nämlich heute Morgen die beste Idee ever. Tatsache? Was ist das? Also Jessica nervt, Olli nervt auch. Und hier steht voll das fette Schloss rum. Naja, mal ehrlich, dein Bett ist auch der Hammer. Aha. Du willst hier einziehen? Ja, also vorausgesetzt, du willst das auch. Das ist super. Danke. Sebastian, kommst du mal bitte? Papa hat uns einen Brief geschrieben. Meine Lieben, ich danke euch für eure Grüße. Macht euch bitte keine Sorgen um mich. Es geht mir gut. Sebastian ist der fähigste Anwalt der Welt. Ich verlasse mich voll und ganz auf ihn. Er wird dafür sorgen, dass ich bald wieder bei euch bin. Zu wissen, dass ihr alle hinter mir steht und unsere Familie in dieser Krise zusammenhält, gibt mir mehr Kraft. Loyalität ist keine Einbahnstraße. Vertrauen, Nähe, das alles sind Voraussetzungen dafür, dass sie entsteht. Was ist denn? Euer Vater will zurücktreten. Du hast es gewusst, oder? Ja, es gibt ein Firmenkonsortium, das bei uns investieren will. Allerdings nur, wenn Ludwig sich aus der Firma zurückzieht. Sebastian, du hast genau das Richtige getan. Ludwig weiß, dass er auf dich zählen kann, wie wir alle. Es tut mir leid, ich habe noch eine ganze Menge zu tun. Aber selbst wenn wir unser illoyales Verhalten rechtfertigen und sagen, die anderen sind schuld, weil sie uns nicht vertrauen, weil sie es uns unmöglich machen, anders zu handeln. Am Ende des Tages blicken wir in den Spiegel und sehen einen Verräter. Und damit müssen wir leben.